Musik Du? Ja? Anna, ich glaube, ich bin schwul. Oh, okay. Und, weißt du schon jemand? Das glaube ich jetzt nicht. Ich habe keinen schwulen Sohn. Nee, niemand. Hast du sonst noch jemanden in Aussicht? Chris. Der hat gesagt, der ist ein scheiß Schwuchtelmann. Timo, jetzt warte doch mal. Ja, worauf denn? Nein, ich bin ja. Aber ich bin ja, es ist doch ein bisschen. Ich bin ja. Der hat. Der hat. Das war. Der hat. Der hat. Der hat. Was mit, was mit mir war? Nee, ja.